Und wenn es heißt, dass in der Red Zone potenziell Spiele unterwegs sind? Ja, ist ja gut. Die Red Zone ist ein bisschen größer als nur... Ah, Gegner vor uns! Läuft! Aha! Sieg hier! Nice! Nur einer! Links, links! Ah, den habe ich nicht. Nein, den zweiten habe ich nicht. Falto!